Die Akademie der Vernunft und Baruch präsentieren die Geschichte Indiens Teil 5. Das goldene Zeitalter und die großen, bis heute wegweisenden Entdeckungen in der Mathematik. Wenn wir uns heute diese Frage stellen, erscheint es uns nur allzu offensichtlich, dass wir uns vorstellen können, dass ein erhobener Finger eine Darstellung im Verhältnis zur Zahl 1 ist. Es besteht jedoch ein großer Unterschied zwischen einem Finger als etwas Konkreten und der Zahl 1 als etwas Abstraktem. Welcher Zusammenhang besteht also zwischen der Darstellung von Zahlen und den Zahlen selbst und ihrer Konzeptualisierung? Wir können uns vorstellen, dass der Mensch schon früh in der Geschichte der Zivilisation seine Hände nicht nur als Werkzeuge benutzt hat, die uns von den meisten anderen Lebewesen unterscheiden, sondern auch zum Zählen. Mit unseren Fingern zählen wir, indem wir 1, 2, 3, 4 und so weiter tätigen. Wir werden sehen, was dieses und so weiter bedeutet. Wenn wir mit unseren Fingern zählen, stellen wir eine Verbindung zwischen unseren Fingern und den Objekten her, die wir zählen. Sprich das, was Mathematiker tausende von Jahren später eine biunivokale Verbindung nennen werden. Biunivizität, was so viel wie umkehrbar eindeutig bedeutet, ist ein mathematischer Begriff aus der Mengenlehre. Er beschreibt eine besondere Eigenschaft von Abbildungen und Funktionen, und biunivokale Abbildungen und Funktionen werden auch Bijektionen genannt. Es bedeutet, dass man allen Objekten einen Finger oder jedem Finger ein Objekt zuordnet. In der Tat ist diese Entsprechung zwischen Zahlen und Fingern sehr wichtig. Im Lateinischen wird der Finger als Digit bezeichnet. Und nicht zufällig sprechen wir heute von digitalem Rechnen. Ein Rechnen, das genau mit dem Zählen mit den Fingern zu tun hat. So bleibt uns in unserer Sprache, in unseren Ausdrücken eine Art Archäologie der Vergangenheit, der Geburt der Mathematik. Das Digitale, das heute durch Computer, Internet und Smartphones zu einem Schlagwort für alles geworden ist, ist ein Begriff, der uns zu den frühesten Ursprüngen des Zählens zurückführt. Wir wissen, dass viele Zivilisationen uns Beweise dafür hinterlassen haben, dass sie mit ihren Fingern zählten. So gibt es zum Beispiel römische Flachreliefs, auf denen Männer zu sehen sind, die mit ihren Fingern hantieren und etwas tun, das wie digitales Zählen aussieht. Sie benutzten buchstäblich ihre Hände, ihre Finger. Dieses digitale Zählen führte die Menschheit zu ausgeklügelten Spielen wie Murra, ungerade oder gerade oder Stein, Papier, Schere. Es gibt sogar Methoden, die in vielen Ländern immer noch verwendet werden, auch wenn sie hierzulande zwischenzeitlich kaum bekannt sind, um mit den Fingern zu zählen. Betrachten wir ein Beispiel. Heute lernen wir, wie man mit der 1x1-Tabelle, der Multiplikationstabelle, sprich der pythagoreischen Tabelle, zählt. Nehmen wir zum Beispiel an, dass wir 7 mit 9 multiplizieren wollen. Wir alle wissen auswendig, dass das Ergebnis 63 ist. Wie können wir diese Multiplikation mit unseren Fingern tätigen? Eine sehr einfache Möglichkeit besteht darin, eine der Zahlen, nämlich 7, auf eine Hand zu legen
und die andere Zahl, nämlich 9, auf die andere Hand. Aber wie macht man das, da die Zahlen 7 und 9 größer sind als die Anzahl der Finger an jeder Hand? Wir zählen einfach 5 von jeder Zahl an beiden Händen ab, sodass an einer Hand eine 4 und an der anderen eine 2 übrig bleibt. Die 2 steht für 7, die 4 für die 9. Dann nimmt man die verbleibenden Finger, 4 auf der einen und 2 auf der anderen Seite, addiert sie und erhält das Ergebnis 6. Das ist die erste Ziffer des Endergebnisses. Dann betrachtet man die gekrümmten Finger der Hände. Hier ist ein gekrümmter Finger auf der ersten Hand und 3 gekrümmte Finger auf der anderen. Multiplizieren wir diese beiden Ziffern miteinander, erhalten wir 3. Dann legt man 6, die Summe der erhobenen Finger, und 3, das Produkt aus der Multiplikation der gebogenen Finger, nebeneinander und erhält 63. Diese Methoden werden in vielen Schulen, in vielen Ländern der Welt gelehrt und sind noch ein archäologisches Erbe aus der Zeit, als die Menschen mit den Fingern zählten. Viele der Zahlensysteme, die im Laufe der Zeit verwendet wurden, haben mit der Tatsache zu tun, dass wir eine bestimmte Anzahl von Fingern haben. Wir verwenden zum Beispiel ein Dezimalsystem. Wie kommt das? Weil wir offensichtlich 10 Finger haben und es ganz natürlich ist, bis 10 zu zählen und dann wieder von vorne anzufangen. Man könnte auch bis 5 zählen und dann wieder von vorne anfangen. Tatsächlich gab es Zivilisationen, in denen das System auf der 5 basierte. Aber es gibt auch andere Systeme, die mit den Fingern zu tun haben. Wenn wir uns unsere Finger ansehen, haben wir alle 3 Fingerglieder an jedem Finger. Man kann sich also vorstellen, die Fingerglieder mit dem Daumen zu zählen. Und wenn man dann 4 Finger und 3 Fingerglieder an jedem Finger zählt, erhält man ein 12-Zahlensystem, ein Sexagesimalsystem. Da in einer solchen Hypothese nur eine Hand benutzt wird, um mit dem Daumen derselben Hand bis 12 zu zählen, kann die andere Hand benutzt werden, um aufzuzählen, wie oft man bis 12 oder Teile davon gezählt hat. Daraus folgt, dass die Multiplikation von 12 Zahlen auf der einen Hand mit 5 auf der anderen ein Produkt von 60 ergibt, was uns eben zu einem Sexagesimalsystem führt. Dieses System wird von den großen Zivilisationen der Vergangenheit verwendet. Das Sexagesimalsystem wurde zum Beispiel von den sumerischen und babylonischen Zivilisationen übernommen. Es gibt noch andere Systeme, andere Grundlagen oder Basen, die in der Mathematik verwendet werden, und auch darüber werden wir später sprechen. Ein ziemlich natürliches System, und wir haben es bereits erwähnt, als wir über digitales Rechnen sprachen, war eine Basis, die nur 2 Zahlen verwendete, die 1 und die 2 oder die 0 und die 1. Aber wir haben noch nicht über die 0 gesprochen. Die 0 war eine unglaubliche Errungenschaft, denn wenn wir mit unseren Händen, mit unseren Fingern rechnen, denken wir nicht an sie. Wir könnten unsere Hände zu 2 Fäusten ballen, um das Fehlen einer Zahl anzuzeigen. Aber die Vorstellung der 0 ist, wie wir sehen werden, viel komplexer als das einfache und intuitive Fehlen von Fingern, um sie darzustellen. Heute halten wir das, was uns in der Schule beigebracht wird, für selbstverständlich, für gewiss.
In Wirklichkeit ist es das Produkt einer sehr langen und vielschichtigen intellektuellen Arbeit vieler Zivilisationen. Das Zählen mit den Fingern ist sicherlich einer der Wege, auf denen die Mathematik in die Geschichte unserer Kultur eingegangen ist. Das war die Geschichte Indiens Teil 5. Präsentiert von der Bar Rouge und der Akademie der Vernunft. Bis zum nächsten Mal auf diesem Kanal.